Was würdest du sagen, wie oft sollte man seine Harley warten lassen? Der Hersteller gibt halt vor, einmal im Jahr oder alle 8000 Kilometer. Das ist halt wirklich davon abhängig, wenn man nicht viel fährt, ist dieses einmal im Jahr natürlich auch sehr wichtig. Gerade so Bremsflüssigkeiten und dergleichen, da soll es schon regelmäßig kontrolliert werden. Man hat ja auch Standschäden als Beispiel, nicht nur Fahrschäden. Die Bremsflüssigkeit, die zieht unabhängig davon, ob man fährt oder nicht, Feuchtigkeit, und die sollte auch sehr häufig geprüft und dementsprechend auch getauscht werden. Bei uns ist das so, wir prüfen das mit einem Gerät, mit einem Prüfgerät, und das sagt uns dann schon, ob sie getauscht werden muss oder nicht. Das ist auch so ein bisschen abhängig, wie viel Feuchtigkeit da im Bereich des Motorrades ist und alles.